Herzlich willkommen, liebe Leute. Die Vakanz steht für unter dir an auch wenn Politik eigentlich nie richtig rot, dann ist es aber die parlamentarische Arbeit, natürlich für die Gesetzgebung zu schaffen, mit allem, was da drin hängt, rot aber für ein paar Wochen hier am Parlament für genäht zu sein, für 5 Wochen. Das bringt mich dazu, für ein paar Worte zu schwätzen über die Vakanzen. Vakanzen ist ein Thema, das natürlich auch hier an der Europäischen Union eine große Rolle spielt, bei uns an diesem Leben natürlich auch. Es reist immer mehr. Über die Grenzen heraus sogar von der Europäischen Union, das heißt an Drittstaaten. Und da muss ich trotzdem auf ein ganz paar Sachen aufpassen. Das ist gewusst, dass man innerhalb der Europäischen Union die höchsten Standards haben, die höchsten Normen haben, Qualitätskriterien, Sicherheitsnormen. Das ist gut so. Auch als Passagierrechte, die auf den einzelnen Transportarten hier Niederschlag fanden, sind einmalig an der ganzen Welt. Das ist gut so. Und aber gibt es ein paar Probleme, Probleme, an die muss ich am Vorfeld schon versuchen vorzubeugen. Dass wie gesagt, die richtig paar Bayern zum Beispiel hat. Das ist ganz wichtig, dass heute etwas, wo ich nicht mehr so dran denkt. An der Europäischen Union brauche ich keinen Pass. Eine Karte Identität geht durch, aber eine Karte Séjour zum Beispiel geht nicht durch. Das sind so Sachen. Und dann also doch mit der Währung, mit diesem Euro, von den nach Ländern der Europäischen Union, nach ein ganz Party, Kroatien, Schweden und so weiter, wo ihn aber den Euro nicht hat, aber wo ihn an die jeweilige Währung da muss umwechseln gehen. Das heißt, ihr braucht innerhalb von der Europäischen Union kein Visa. Wenn ihr aber darüber rausgeht, dann muss ihr auch gucken, für an den Ländern Visa zu haben. Und auch Dokumente von den Impfungen, von den Vakzinen, ist ganz wichtig, dass ihr da alles erjour hat, wann ein Krebs gegen 4 kommen. Und das ist auch, wenn ihr mit den Haustieren reist, weil auch die brauchen hier Dokumente und auch die müssen, wie gesagt, die letzten Vakzine, die letzten Impfungen angedroht haben. Das sind so ein bisschen die allgemeinen Sachen, wo dann besser die Ministerium für den Affaires étrangères zu informieren, wann da speziell Urlaub ist. Das ist mal die Voraussetzung, dass probieren an der Reise. Da gibt es natürlich auch ein paar die Pflichten, die er hat. Pflichten besonders am Bereich von der Sicherheit. Das heißt, wenn er reist, hat er sich ein paar die Sicherheitskriterien zu halten. Das betrifft Gepäck. Dass das Gepäck gut gezeichnet ist wichtig. Dass es nicht unbeabsichtigt darüber steht, ist wichtig. Es ist auch wichtig, dass er die richtigen Maßen hat, zum Beispiel beim Handgepäck. Auch darüber muss er sich informieren, dass, wie gesagt, dass er keine Überraschung erlebt, wenn er mit dem Gepäck präzise für anzuchecken. Und da gibt er am Notfall nicht gehen. Dann ist es so, mit den Flüssigkeiten, das ist noch immer ein Sujet seit einer paar Jahren, wo die Sicherheitsmaßnahmen auf den Flughäfen streng sind. Das heißt, insgesamt muss er gucken, kleine Flackerungen, wie viel Alkis, 100 Milliliter, wie viel da darf man bis Maximum ein Liter an Plastik tut am ganzen angepackt, sodass das sichtbar ist, dass dort die Einzelkontrolle gemacht werden können. Dann ist es so, dass elektronische Apparate wie iPhone, iPad und so weiter, dass das mitholen könnt, dass das wandert an den Gepäckmat und das geht an den Flieger angeladen, an den Süd vom Flieger angeladen. Da muss es ausgeschaltet sein, weil aber kann durch einen Defekt in der Batterie zum Beispiel eine Explosion stattfinden. Dann ist es doch so, mit den Reisgesellschaften sollte ich informieren, indem man mit Weiterfliegt, das ist absolut innerhalb der Europäischen Union kein Problem. Aber außerhalb gibt es Kompanien, gibt es Airlines, die nicht Sicherheitsmaßnahmen erfüllen. Die stehen auf einer schwarzen Liste, die können konsultieren. Da geht es doch so, dass am letzten Moment, wenn er etwas gebucht hat, aber immer Schriftverkehr hat, sich E-Mail sollte gucken und noch bis zum Schluss durchlesen, weil eine Airline hat Recht für bis zu 2 Wochen für drin nach verschiedenen Änderungen umzubringen, und wenn der die dann nicht mitkriegt, dann sind er auch geplant. Dann ist es so, wenn man am Auto reist, dass man ja innerhalb von der Europäischen Union verschiedene Systeme haben, was die Peage belangt. Am Süden hauptsächlich geht es nach mit Barrieren, da gehen Streckenabschnitte gemost und dafür muss er bezahlen. Andere Länder haben eine Vignette, die ist dann sehr temporär, sehr für das ganze Jahr. Auch da sollte ich informieren, weil das, wie gesagt, auch unterschiedlich ist.
Ganz wichtig ist vielleicht, dass die Applikation, die App Roflut von der Europäischen Kommission, wo eigentlich klar und deutlich Rechter an auch den Werdegang, wie der Rechter könnte erklären, wann etwas ist, wie das alles klar beschrieben ist, bei Retarden, bei Annullierungen von den Wollen, wann Probleme sind, wie am besten das zu dokumentieren. Das heißt, wenn der an einer Situation sieht, fotografiert alles, wo Anzeigetafeln sind, fotografiert Gegebenheiten, versucht Karten, Boardingpass und so weiter. Das heißt, alles das kann am Notfall wichtig sein, wenn der Herr no Rechter muss erklären. Aber wenn ich so muss erklären, da sollte ich da auf den einzelnen staatlichen Stellen melden. Das ist für die Luftfahrt zu Lützeburg, das ist das Ministerium der Ökonomie, alles für die Eisenbahn, also der Verkehrsverband. Und dann ist es natürlich den Europäischen Konsumentenschutz, den CEC, wo du auch ganz gerne Red und Antwort kriegt. Dann ist es Roaming als ein wichtiges Sujet, wenn der Vakanzmarkt, wenn der reist. Und auch da soll der aufpassen, noch wenn wir es fertig tun, dass der Preis, den der muss bezahlen, dass den substanziell aufgegangen ist, dass er nicht mehr bezahlt wie Inlandverbindungen. Das ist aber so, dass wenn da zum Beispiel ein Croisière Schiff, wieder besser aufzupassen, solange wieder an Küsten, wie die Küste nach beihut, braucht er nichts zu bezahlen. Wenn das aber auf heiger See ist, dann ist das schon ernst. Auch verschiedene Länder, wie zum Beispiel die Schweiz, Andorra, Monaco, ist nicht abgegriffen, ist nicht dieselbe Tarife, sollte ich bei Ihrem Provider aber trotzdem am Vorfeld informieren, nicht dass der wie gesagt, auch hier eine Überraschung erlebt. Ein paar Ausnahmen, wie gesagt, habe ich abgezählt zu den Ländern, wo der Roaming nicht spielt. Und dann haben wir noch ein wichtiges Sujet, dass wenn der soll krank gehen, was wir natürlich keinen zu wünschen, das wird aber mal vorkommen durch einen kleinen Accident. Wir haben grenzüberschreitend europäisch Santé-Accès. Die wisst das, den 112 funktioniert bald überall. Verschiedene haben nach eng Nationalnummer, auch da sollen sich informieren, dem noch wo in Rumänien, vielleicht Kroatien, da muss ich aufpassen, an den Ländern ist es noch nicht flächendeckend den 112. Aber so, dass wenn der Hand krank geht, dass er natürlich über die europäische Karte versichert sieht und noch da erst kriegt und dass das hier noch remboursiert wird, je nach den festgeschriebenen Tarifen. Das sind so ein bisschen die Hauptsache, so nicht lummer, dann möchte die Europäische Union noch ganz viel für Badegewässer, also für alles, wo da schwammen gehen. Da gehen doch ein paar die Vorschriften. Das ist aber so, dass die Qualität von den Gewässern absolut an der Reihe ist. Da wird schon darüber gewährt. Und ich meine, da gehen auch die einzelnen Labeln, die ausgestellt sind, wo so gewisse Ranking ist, wo natürlich alle Memberstaaten interessiert, dass für so gut zu stehen wie möglich. Lebensmittelsicherheit als auch etwas, was an der Europäischen Union ganz hoch geschrieben wird. Wenn wir auch einen Skandal haben, dann ist das nicht, weil wir keine gute Gesetzgebung haben, sondern dann ist das, weil da kriminelle Machenschaften im Werk sind, die aber versichern, ob Kosten vom Konsument hier illegal Geschäfte zu machen. Und da, wie gesagt, das ist ein bisschen so eine kleine, kurze, vakante Resümee gewesen über die aktuellen Sujets, die immer so an der Diskussion sind, diese Zeit hauptsächlich, wie das man nach einer Gelegenheit nun am Jahr für zu reisen, spielt das eigentlich auch sonst immer für Christen, für Ostern, für Peichten, Gitfried, als du ein bisschen NRW, und als natürlich auch mal diese Sache vertraut. Ich meine, es wäre mir wichtig, für Erwin Nachher daran zu erinnern, was da steht. Zum Schluss bleibt mir just, ich alle guten eine schöne Vakanz zu wünschen, auch die nicht reisen, die von vielleicht nicht direkt Gebrauch machen, aber trotzdem ein paar grausam Dich, auch zu Lützeburg selber können wir Vakanz machen, ganz gut Vakanz machen. Wir haben flott Landschaften, wir haben flott kulturelle Animationen, wir haben gut Restaurant, also das ist eigentlich nichts, was zu Lützeburg fehlt. Wir müssen nicht weit reisen, wir können das doch daheim genießen. Vielmals merci für das Nachgucken und wie gesagt, eine schöne Vakanz.